Auf jene Zeit, falls je die Zeiten nahen, da finster du auf meine Fehler siehst, da deiner Liebe reicher Schatz vertan du nüchtern deiner Freundschaft Rechnung ziehst, auf jene Zeit, da fremd du gehst einher, die Sonne deiner Augen mich kaum streift, was Liebe mal war, längst keine Liebe mehr, sich streng in leerer Förmlichkeit versteift. Auf jene Zeit stell ich mich tapfer ein, im Wissen all des Unwerts meiner Art, meine Hand soll miterhoben sein für den Richtspruch, der dein Recht dir wahrt. Verlassen mich, ein jedes Recht von dir, lieben mich, es spricht kein Grund dafür. In verquerer Logik kann nichts anderes mehr als eigene tiefste Erniedrigung jetzt noch positive Gefühle gegenüber dem schönen Jüngling aufrechterhalten.